Danke. Oh, danke. Das ist mein Buch. Ja, für dich. Was denkst du? Schön auf. Oh, und eine schöne Schleife. Ja, mit einem Blatt. Oh, danke. Das liebe ich. Dann stecke ich das in mein Buch. Und das auch. Das passt nicht. Aber was ist das? Das Taschentuch. Ja. Und das auch. Das passt nicht auch. Danke schön, liebe Mama. Bitte schön, liebes Baby. Okay, Spaß zum Geburtstag. Okay. Aber tschüss, Mama. Ich lebe dir noch an den Geburtstag. Okay, tschüss. Tschüss. Hey, hör'n. current